ESC Damit habe ich nichts zu tun. Also, ich mache auch immer mit. ESC Das ist, was ich denke, das ist, oder? Umwelt, irgendwie. Ja, ich weiß, was das ist. Ich kann mich grad nicht ausdrücken. Das ist fein, wenn ich das jetzt nicht weiß. Ich weiß es trotzdem nicht. Naja, davon noch nie. Fisch fangen oder sowas. ESC. Irgendwas mit Finanzen oder so? Ich achte drauf, ja. Vielleicht steht auch immer viel Scheiße drauf auf den Lebensmitteln. Aber ich versuche darauf zu achten, ja. Aber definitiv ist das mit den Schwulen und Lesben, ne? ESC, ich weiß gar nicht, was das ist. Soll das eine Partei sein? Die ESC ist nicht so hinterhaltig wie die anderen Parteien. Irgendwas mit Christ, Christ oder so, katholisch oder so. Die sind immer ehrlich. Ich finde die Politik alles scheiße. Die vertreten unsere Rechte. Hat es was mit Berlin zu tun? Oh, ich komme nicht aus Berlin. Also keine Ahnung, tut mir leid. ESC, europäisches Dingsbums, ja. Krankheit, ESC, kann sein, kann sein, ja. Ja, BSE und sowas, ja, könnte wohl möglich sein, ja. Vielleicht eine Geschlechtskrankheit. ESC-Syndrom oder so. Ne, also ich höre an sich viel, aber es ist mir kein Begriff. Eissportclub. Das ist eine Escape-Taste beim Computer. Es heißt Eurovision Song Contest. Ach, siehste, Entschuldigung. Ah, ja, okay, gut. Oh, okay. Ah, super, ja. Wir haben irgendwie über was ganz anderes geredet, glaube ich. Der hat uns wie es hochgenommen. Wir wussten auch nicht, was ESC heißt. Neki! Danke euch!